Abends in der Taverne seh ich. Verdammt! Du eine verdammte Seuche da wieder runtergeschlagen. Das nimmt sie auch. Das. So, ab, nächstes Video. Aha. Wir haben es geschafft. Salut zusammen und herzlich willkommen zu der nächsten Folge Menschers Nummer 5. Mein Name Urs Kanon. Heute. Habe ich vergessen. Oh, heute machen wir nochmal eine ganz normale Folge, oder? In meinem Studio, in meinem gewohnten Umfeld. Ich habe genug von der Natur, wir kommen wieder zurück. Heute geht es nämlich darum, um die Betrachtung der Bilder, um so ein bisschen, wie schauen wir die Bilder an, was denken ihr dabei, oder? Und dann auch noch um den Fotograf in dem Bereich, oder? Also, wir machen das erste Zitat vom Ansel Adams, oder? Der meint, an einem Bild sind immer zwei Leute beteiligt. Der Fotograf und der Betrachter, oder? Ich Fotograf, ihr seid der Betrachter. Ein Foto wird meistens nur angeschaut. Selten schaut man in eins hinein. Da würde ich sagen, lasst euch die Zeit als Betrachter. Vielleicht entdeckt ihr auch mal etwas Schönes, ein kleines Detail oder so. Wenn ihr ein Bild ein bisschen länger anschaut im Internet, sei es auf Facebook oder sei es sonst auf Instagram oder sonst irgendwelche Plattformen, die heutzutage so ein bisschen lässig sind, oder? So, wenn wir gerade noch beim Facebook sind und allen diesen modernen Sachen heutzutage, ich weiss noch, oder noch viel anders war. Ja, auch so Tage braucht es einmal. Tage, wo man über das Leben nachdenkt, wo man sich wieder mal klar macht, wie gut es einem eigentlich geht. Obwohl in der heutigen Gesellschaft wir so viele Freiheiten haben, was uns schlussendlich gar nichts nützt. Ich denke an eine Zeit, wo man noch rausgegangen ist, als kleiner Bub. Ohne die Smartphones, stundenlang verschwendete Zeit. Eine Zeit, wo die Gummistiefel noch aus Holz waren. Oder die Velorädchen viereckig. Ja, sogar durch den Feldstecher hat man noch schwarz-weiß gesehen. Es ist eine Zeit. Eine Zeit, wo alles schneller wird. Man lebt schneller. Und man vergisst die wichtigen Momente im Leben. Und wichtig ist nicht soziale Medien, Plattformen, Facebook, Instagram. Eine fiktive Welt, das ist nicht das Leben. Aber du, was willst du sagen? Das muss jeder selber wissen. Horschkanon. Und auch wenn ihr mal etwas seht, das euch nicht gefällt, der Fotograf muss können mit Kritik umgehen. Da haben wir gerade das nächste Zitat von Benjamin Franklin. Der meint, Kritiker sind gute Freunde, die uns auf Fehler hinweisen. Genau. Und dann sind wir gerade noch beim Fotograf. So, Deli, das wäre es nämlich schon von dieser Folge, ich sag's euch. Das Mal war sie nicht so verrückt wie beim letzten Mal, aber das ist gleich. Jetzt gibt es nämlich eine Aufgabe für euch, oder einen Wunsch von mir. Überlegt euch mal, wo ich hingehen soll. Was soll ich thematisieren, was interessiert euch so ein bisschen im Bereich Fotografie, oder? Und dann machen wir die nächste Folge so ein bisschen nach eurem Gusto, oder? Da wäre es. So, das wäre es nämlich schon von dieser Folge, gell? Ich würde sagen, man sieht sich beim nächsten Mal, wenn es wieder heisst, Weisheiten aus der Fotografie mit mir, dem Horst Kanon, oder? Ich gehe jetzt alle miteinander.